Ich hab meine Sünden gebeichtet. Scheiße, wer legt sich mit verdammten Mondern, ey? Oh, du findest diese Reaktion möglicherweise ein kleines bisschen übertrieben? Aber wir hatten schon einen ziemlich beschissenen Tag. Aber ich weiß, dass du, mein lieber Herr Jesus, mich aus einem bestimmten Grund in die Stadt der Engel geführt hast. Hübsche Mädchen haben Sie in Texas. Ich hab immer einen Job für dich. Im Club arbeiten bedeutet, jede Menge beschissene Drinks an die notgeilsten Crackheads von L.A. zu verticken. Ich hätte auf dich hören sollen. Ganzes Scheißgeld und seine Scheißdrogen wechselt, okay? Oder er zahlt mir die 20 Riesen zurück. Fuck! Ich kenne deine Nummernschild. Ich kenne deine Freundin. Ich hab's da mit einem ganz üblen Drogendealer zu tun. Und ich will ihn guten Eindruck machen. Jetzt brauche ich deine Hilfe mehr als hier zuvor. Schick mir ein Zeichen. Du bist mir ja vielleicht ein gerissener Hund. Sagen wir den Leuten einfach, wir sind nach Hollywood gekommen, um ein Kloster zu gründen. Ich hab sie hier noch nie gesehen. Gottes Wege sind doch wirklich wunderbar. Wissen Sie vielleicht, wo man sich hier waxen lassen kann? Sie hatte immer eine Vorliebe für Gefahr. Ich hasse Kinder. Denkst du, ich soll sie umlegen? Hier ist das Gotteskommando, Bitch! Und was weiß ich nicht von dir? Gott, Green Tink, ist das Gotteskommand, er sie nicht von dir